green gown. A home that's full of parties, fun and laughter. Teeny weeny grumpy feelings pass by. A big surprise, it's a smile. Wiggling, jiggling, giggle bug is giggling. Heute ist im Grünbeeriwald aber etwas los. Der Giggelibag und seine Freunde spielen nämlich Schatzsuche. Nur das coole Häsli ist nicht zufrieden. Es hat nämlich bis jetzt erst eine einzige winzige Eichel gefunden. Bingo! Nochmal ein Schatz! Aha, der Giggelibag wieder. Er ist ein richtiger Schatzsuche-Spezialist. Oh, du bist wirklich so gut! Freut sich's Poppy mit. Oh, hoi Häsli! Weißt was? Wir haben schon ganz einen Haufen Schatz gefunden. Und du? Auf keinen Fall will das Häsli zugeben, dass es nur eine kleine Eichel gefunden hat. Es tut lieber schwindeln. Also, eure Schatz sind voll, Bubi. Ich suche eben einen richtig grossen Geheimschatz. Der Giggelibag wird ganz kribbelig. Oh, mega super cool! Wir helfen dir. Oh ja, bist gut! Oh je, meine, das Häsli weiss ganz genau, dass es keinen solchen Geheimschatz gibt. Und drum sagt's: Vergessen's! Das ist viel zu kompliziert für euch. Um den Schatz zu suchen, muss man nämlich zuerst den verborgenen Geheimweg finden. Bingo! Der Weg sieht sehr geheimnisvoll aus. Oh nein, wenn der Giggelibag und das Poppy nur wüssten. Aber bevor das Häsli umschaut, sind die zwei schon auf und davon. Wartet, ich sag euch jetzt das allergeheimste Geheimnis. Also, für den Geheimschatz auf dem Geheimweg braucht es einen Geheimschlüssel. Bingo! Oh. Der geheime Geheimschatz ist nicht mehr lang geheim! Oh je, meine. Jetzt findet der Giggelibag und das Poppy dann grad raus, dass alles nur ein Beschiss ist. Moment! Ab jetzt wird's richtig gefährlich! Warum? Weil, also, es ist so, für den Geheimschlüssel braucht's ein Geheimschloss. Bingo! Das glaube ich ja nicht. Jetzt habe ich dann gerade ein riesengroßes Schatzproblem. Oh nein, eingerostet. Ist das falsche Schloss? Ja, und jetzt? Das coole Häsli wird doch nie im Leben zugeben, dass es von A bis Z alles erfunden hat. Aber es bleibt ihm nichts anderes übrig. Es tut mir leid, ich habe nur so da wie wenn. Dann gibt's gar keinen geheimen Geheimschatz. Nein, ich wollte einfach die bessere Schatzsucherin sein als ihr. Das bist du auch! Das ist die spannendste Schatzsuche, die es je jetzt gibt. Weißt nicht einmal ein Rätsel? Vielleicht finden wir dann endlich den Schatz. Das Häsli ist froh, dass der Giggelibag nicht hässig ist. Und es überlegt und überlegt. Also, du musst rechts raufschauen, links runter, zwirbelst einmal im Kreis, tust dreimal klopfen und dann drehst du den Schlüssel um. Oh. Danke, Häsli! Das ist dann ein super Schatz! Findest du wirklich? So eine spannende, geheime Geheimschatzsuche haben wir noch gar nie erlebt. Ja, wer hätte gedacht, dass Häsli wirklich einen richtigen Schatz findet und dann erst noch so einen grossen. Aber noch der grösste Schatz ist es, dass Häsli so gute Freunde hat, die sie gern haben, so wie sie ist.